Die Geschichte von Aliste ist fest mit ihrem Ortsteil Feline verbunden. Feline ist ein kleiner, graziöser Ort des Salentos, der noch heute die uralte Faszination ihrer bäuerlichen Vergangenheit beweist. Feline hat vermutlich griechische Ursprünge. Davon zeugt im kleinen Ort viel. Die Etymologie seines Namens könnte aus dem Griechisch Feline stammen, das heißt Röhricht, Seeort. Es gibt hier zahlreiche Moorgebiete, dank deren es in der Zeit der Messapier ganz einfach war, bemerkenswerten Ton zu beschaffen. Gerade deshalb wird der Name Feline auch mit dem griechischen Namen Philine übersetzt, das heißt Ort der Keramikproduktion. Das Dorf entwickelt sich um die Altstadt, wo die Ruhe zu herrschen scheint. Entlang den kleinen und engen Sträßchen der Altstadt entstehen alte Häuser, deren Struktur sehr schlicht ist. Es mangelt nicht an bemerkenswerten, weiß angestrichenen Häusern, die sich durch Renaissance-Balkonen und Fenster auszeichnen.